Der Begriff Bruxismus bezeichnet das übermäßige Knirschen in der Nacht. Das dient vor allem unserem Stressabbau und man sieht das deutliche Wachsen des Musculus masseter in diesem Bereich, was unser Gesicht wesentlich breiter erscheinen lässt. Bruxismus oder das starke Zähneknirschen während der Nacht wird meistens von einem fähigen Zahnarzt diagnostiziert, während einer Funktionsanalyse, aber auch ein Dermatologe kann feststellen, wenn ein Bruxismus existiert, weil er einfach den stark ausgeprägten Masseter tasten kann. Bei unbehandeltem Bruxismus können Schäden entstehen, weil durch das starke Knirschen sich die Kaufläche der Zähne stark abnutzt und das wiederum den Zahnapparat beeinflusst. Botulinumtoxinbehandlungen bei Bruxismus oder bei Zähneknirschen wirken über die Relaxation des Musculus masseter. Dieser Muskel ist dafür verantwortlich, dass ganz starke Kräfte auf die Zähne ausgeübt werden und wenn wir diesen entspannen, dann haben wir auch eine Verbesserung beim Knirschen. Bei der Behandlung des Bruxismus mit Botox werden kleine Spritzen in den Musculus masseter appliziert und dann ein paar Einheiten Botox dort abgegeben. Danach wird eine leicht antiseptische Creme aufgetragen und man ist auch schon wieder gesellschaftsfähig. Der Effekt des Botulinumtoxins im Musculus masseter bei der Bruxismusbehandlung setzt ungefähr nach 3 bis 5 Tagen ein. Also man muss ein bisschen Geduld haben und dann wird man auch eine deutliche Verbesserung spüren. Die Behandlung des Bruxismus mit Botulinumtoxin sollte ungefähr alle 3 bis 6 Monate wiederholt werden. Die Behandlung des Bruxismus mit Botulinumtoxin ist ein sehr sicheres Verfahren. Probleme kann es nur geben, wenn zu viele Einheiten von Botulinumtoxin injiziert werden. Das passiert aber einem erfahrenen Mediziner nicht.